Das ist so typisch, dass die dort angesprochen wird, oder? Salim Samatou. Die war halt dort gewesen. Ich habe eine Beinamputation. Wie, du hast kein Bein? Yo, Chris, mein Beileid. Krass. Sorry, ich habe es noch nie gesehen, Leute. Ich habe diese Reaktion ist bei mir noch nicht freigeschaltet, Leute. Wirklich, das ist krass. Ich muss neue Datenbank aufmachen. Was soll ich da sagen, Bro? Ich wollte Franz? Sagen Respekt. Da dachte ich, okay, sagt man Respekt? Was sagt man da? Darfst du erzählen, wie hast du das verloren? Ich hatte eine Lungenentzündung, die wurde zu spät entdeckt und dann hatte ich eine Blutvergiftung und dann habe ich mein Bein verloren. Du hast eine Lungenentzündung und dann muss das Bein weg. Ja. Was war das für ein Arzt? War das hier in der Schweiz oder wo? Ja, der war scheiße. Gibt es irgendwas Positives dabei? Okay, ich erzähle zuerst meine Story von meinem Cousin und dann hast du Bedenkzeit, okay? Mein Cousin, der hatte Hörsturz. Kennt ihr? Also der hat auf einmal, Ohren waren weg, der hatte Lil Jon Syndrom. Immer what, ne? Der hatte die ganze Zeit. Das ist nicht asozial. Aber irgendwann hat er so Cyborg-Dinger bekommen an seinem Kopf hinten. Ne? Der hat hier so ein Ding bekommen und dann hatte der hier so eine Playstation und dann konnte er immer bestimmen. Der hatte wirklich eine Fernbedienung, wie er bestimmen kann, was er hört und wie viel er hört. Und ich schwöre auf mein Leben, seine eigenen Worte, der so: Bro, ganz ehrlich, das ist ein Upgrade. Weil voll oft, wenn mich jemand voll labert, ich habe keinen Bock zuzuhören und weg. Beim Schlafen ist das krass. Nachbarn feiern oder sowas und du kannst nicht schlafen, weil du irgendwas hörst. Weg damit, ist er weg. Und da dachte ich, okay, das ist schon was Positives in etwas, was Negatives passiert ist. Ist bei dir auch irgendwas Positives dabei? Ich muss nur ein Bein rasieren. Ich habe nur an einem Fuß kalt. Was, du hast nur einen? An einem Fuß kalt im Winter. Stimmt, du hast an einem Fuß kalt. Oh, mega gut. Sie hat keinen Muskelkater auf jeden Fall, das ist krass. Immer laufen, immer wenn jemand kommt. Paff. Ah, Wirklich, Chat. wirklich so tapfer, Mann. Wirklich Respekt. Kennt ihr die noch? Wirklich riesen Respekt an sie. Sie ist eine Legende. Was für eine Legende, Chat. Was haben sie da für Kommentare? Mein Beinleid, wirklich. Okay, ja, easy. Gut. Ja. Aha. Ja, da geht's denn da. 52! Hallo? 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 Warte. Ich wüsste, wie es läuft. Hallo, YouTube! YouTube! Hallo? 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 Einen wunderschönen Tag miteinander. Hallo? Tag. Hallo? Bin ich wieder hier? Oh ja, jetzt. Oh shit. Was ist das gewesen? YouTube! Do you want to play with me? Nein, eigentlich nicht. Nein! Wer ersäuft? Die Wahl ist es, ja. Du bist direkt am Rand und du läufst jetzt da raus. Mann, bist du dumm. Es ist ein Wichserspiel. Das spielen auch alle. Wieso spielen das alle? Oh, noch Ist das so geiler, gut? Alter. Oh, ist das geil. Oh, zweimal den gleichen Scheiß machen. Das ist mein Humor. Also ich spiele es schon mit Tastatur, mit, wie heißt das Ding hier? Mit Joystick. Fernbedienung. Granate! VKB, ja. Geil. Geil. Ja, du hast ja noch eine Minute Zeit. Ja, fahr weiter, fahr weiter. Nein, fahr nicht weiter. Nein, jetzt komm los! Also, wenn du schon da stirbst, dann weiss ich auch nicht. Gell? Was machen die? Haben sie müssen Autos anhalten? Okay, Challenge. so Die haben so eine laufen. Challenge gemacht, glaube Ur ich. langsam. Der spielt wieder irgendein Wäre schneller, Handy-Game. wenn ich. Okay, sorry. Ja. Ich bin jetzt ein Macher, ich spüre das. Nicht zweideutig. Ist der Bletsch und der Troll? Nein. Okay! Aber Mods sind die größten Mobber, die aber. Wie geil ist das, Chat? Oh, schau, der Bletsch. Ist der Bletsch und der Troll? Nein. Vollpfosten. Okay. Mods sind die größten Mobber, die aber. So gut! So gut! Sorry, ich muss es nochmal, ich habe schon auch wieder reingeredet, da 100 Mal. Wie geil ist das? Oh, schau, der Bletsch. Ist der Bletsch und der Troll? Nein. Vollpfosten. Okay. Mods sind die größten Mobber, die aber. Ah, ich habe gemeint, das gehöre ich auch noch dazu. Not enough cash. Not enough cash. Not enough cash. Not enough cash. Stranger. Not enough cash. Stranger. Was hättest du gerne? 6 Stunden Teen? R2K, ja? Oh. Was ist das wieder für ein Game? Entschuldigung! Sorry, hier. Oh Mann, ich hab mich verklickt. Oh! Das Wissi. Schön. Ich mach mal kurz noch einen Matcha. Und dann sehen wir uns gleich wieder, ja? Wenn du musst, dann geh, bevor es zu spät ist. Ja, so gut kann ich, glaube ich, noch einhalten. Aber wir machen jetzt... Boah, das ist ein Stuhl, Sis. Ich gehe jetzt. My Dang face it. is just komisch, okay? Du. Lulu Lufthühler. Ich weiß, Molly must have gone this way. She's gotta be close. South of Midnight. The fuck is even that? Die Leute hast, sag mal eins, Jack. Oh. Eins, Jack. Bin ich wegen euch wieder in die Dinge hineingeschrieben? Gefahren. Ist mir auch passiert. Don't genau an der drink gleichen Stelle. Wegen Wegen dem gleichen. Ja, trinken Oh, wir was ist nicht, jetzt aber passiert? don't Bin ich drink das? Das so. Uah. Arme rauf! Jawohl! Das Viertel schwenken! Und rechts! Du Arsch! Und rechts! So geil, wir müssen noch mal, Chat! Aber der andere ist halt hure dumm ohne Musik, ja. Oh, jetzt wenigstens Musik! Jawohl, das Viertel schwenken! Links und rechts! Links So und schlecht. rechts! Und dann so, ah. So geil, Mann. Das hure Mortuary, Mann. Blackjack hat 2-0. Blackjack hat den Barracks schon zweimal umgebracht. Ich liebe meine Landungen, die sind so richtig schön hart. Aber nicht so hart wie meine Morgenlatte. Sorry. Nein, René! René! Das ist ein dummes Spiel, oder? Aber Es lustig spricht mir halt. einfach nicht direkt an. Er hat alle Blätter finden können. Schiebe er diese Statue in dein Arsch! In Arsch! Die kleinen kaputt hauen, das geht. Die großen schmerzhaft. Wo mir das rausgefunden. Das Das hätte ein wollte ich nicht Mumpi-Spruch können sein, oder? Schön, wenn man so etwas so selber so entdeckt hat und es geflickt hat. Mhm. Computers are my life. Bezweifle ich jetzt. Drückt mir die, Oh, deine die Mutter Daumen. schickt mich. Drückt mir die Daumen. Daumen, bitte. Das ging. Ja, da sind die extra irgendwo hingegangen. Das sieht dann so geil aus. Dein eigener Schwanz, du Idiot. Das denke ich mir bei vielen auch immer. Das würde mich hure aufregen. Muss ich drücken? Aber ich muss heben. Oh, du Ficksviech! Ja, bin wirklich nicht erschrocken. Jetzt miteinander. Ich gar nicht verschrocken, Chat! Oh, du Ficksviech! Aber die Reaktion ist hure spät. Das geht irgendwie nicht so recht auf. Aber es weiß halt auch nicht. Jetzt miteinander. Boah, ist das grusig gewesen, Mann. Polizei mitgebracht. Also habe ich immer noch nicht fertig gespielt. Ja, auf dem Dach liegen sie nebendran. Schau, wie sie aussteigen. Einfach mal die Türen kaputt. Geil, Mann. Orange one is mehr, is not danger. We Water just Park don't Simulator. see anything here. Ist ja geil, wie so das Wasser auf der Seite rauskommt. Das ist hure gut dort, die Landung, ja. Magna. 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 Mag. Ja gut, aber... Ich meine, ich verschrecke ja auch so ein bisschen. Aber Junge! Mag. Hallo? Wer bist du? Oh Gott, ich glaube, die ist nicht freundlich. Oh, sie schläft. Also wir haben Gay Zier von Mrs. Selig, Gay Sir von Uwe der Knecht, Geizier von Wieb Wurm. Was haben wir noch im Angebot, Freunde? Wollt ihr nochmal Geizier? Wie der schwule Sir. Zieh dir mal eine Hose an. Nee, wieso? Dann siehst du doch meinen Pimmel nicht. Geil. Es hat noch einen Ständer in der Mitte. Gerade rauf. Banane? Ja. Der Penis hängt, Chat. Nein. Nicht hier. Du mein Stängeli leuchtet schon rot. Oh mein Gott! Ich liebe das, so die Zusammenschnitte. Wenn es kommt, und es kommt nicht immer, aber wenn es mir gefällt, dann kommt es sehr häufig. Manchmal muss man einfach reindippen. Ist halt auch sehr schwierig beim Kommen, ihn rauszuziehen, wenn man ihn beim ersten Mal reinstecken schon entlädt. Nein. Das mache ich nicht. Du musst nur wollen! Okay. Ich bin der Bounce. Ich bin ein Gamer, weißt du? Bounce auch seit 30 Minuten am Chat lesen. Ich regel mich so weh. Wie alt ist der Clip? Der ist aber alt, oder? Pneu weggeschossen. Oh shit, das habe ich nicht wollen! Aber dieses Auto geht auch in die Luft jetzt. Ich wollte gerade sagen, Junge. Das habe ich nicht wollen, ich habe den falschen Knopf verwünscht. Das Spiel hilft mir sogar zwischendurch, ne? Was ist das? Was ist das? Das sieht noch geil aus. Yeah, we have the first one going into toilet! Yes, no! The laser! No, you didn't do it. $5. Wie dreckig ist die? And she goes into the toilet! Ahahaha, das war ein Banger. Wieso hat man so Öhrli, Chat? Wieso hat man so Öhrli? Dann würde ich sagen, macht's gut. Tschüss. Bis dann. Bleibt gesund, habt Sorge auf euch. Jetzt wird es wieder kalt. Tschüss. Bleibt gesund, Chat. Schlaft nackt. Kussi, kussi. Schlaft nackt, das war geil. Bye. Geil, Mann! Mi liket, Chat, mi liket, Chatter, geil. Du musst nur wollen. Dalla Dalla Bill, ja. Muss lange, zwei Ziele müssen lange immer. Schutzgeld. Putzgeld. Ja, einfach, dass ich es aber gleich noch einfach so sage. Hey, Chatty, ist wirklich geil. Danke vielmals fürs Feature. Also ich bin natürlich auch sonst Fan, ja, muss man an dieser Stelle sagen. Da noch schnell der Link für die, die es noch nicht gesehen haben oder noch nicht draufgeklickt haben. Klickt doch noch schnell drauf. Es gibt Klicks. Ja, Klicks sind wichtig. Wichtiger wären noch Likes und noch wichtiger wäre ein Kommentar. Ja, das Wichtigste, das, was am meisten Aufwand macht. Es ist nicht so viel Aufwand, aber das, was am meisten Aufwand macht, wird auch am besten belohnt. Ja, darum Kommentar ist für den Algo sehr, sehr wichtig. Wenn ihr schnell eine Minute Zeit habt, macht doch das, dann profitieren wir alle davon. Und eben, JT, ich bin ja sonst Fan, auch wenn ich nicht dabei bin, aber umso geiler natürlich, wenn du mich immer wieder reinnimmst und da bin ich sehr dankbar. Merci vielmals, finde ich voll geil. Es ist geil! Es ist wirklich, es ist lustig und es ist lässig. Ich habe Freude. YouTube, wir sind draussen! Geil, wie wir es gemacht haben. Oder wie ihr es macht. Küss, küss. Ciao.